Der Hagan Wide Drive ist das optimale Modell für alle Gewichtsfetischisten. Wir sprechen hier von einem Ski mit 83 mm Mittelbreite und einem Gewicht von knapp unter 1100 Gramm in der Länge 170 cm. Damit der extrem leichte Wide Drive auch gut fahrbar ist, verleihen wir ihm unser bewährtes Diamond Edge Cap, das für optimale Kraftübertragung auf die Kante sorgt. Für einen super Auftrieb und gute Steuerbarkeit in allen Geländearten sorgt die 125 mm breite Rocker Schaufel. Der eingebaute Multiradius erlaubt es dir je nach Druckrichtung unterschiedliche Radien zu fahren. Für deine Skitouren im kommenden Winter wünsche ich dir viel Spaß!